Hallo und willkommen zu Dicke Money Tutorials. Ja, ihr merkt vielleicht, ich bin in Call of Duty Black Ops. Ja, im Kampagnenmodus und ich habe nicht vorgehabt, zum Zombie-Mode zu zocken. Ich nehme so lange auf, wie ich komme, also das heißt 2 Minuten. Nein, ich bin echt scheiße im Black Ops. Jetzt erst vor kurzem gekauft, 2 Wochen. Und ich gebe es echt gerne, ich liebe es. Und ja, wir sind jetzt da, es ist 12 in der Nacht, es ist stockdunkel und ich hoffe jetzt nicht, dass ich ausflippe. Ja, ich habe nur eine kleine Lämpchen, dass sie über die Tastatur sehen. Ja, kein Apple. Ja, und der Schmied ist auch noch im Hintergrund, aber er ist jetzt nicht dabei zum Reden, weil es einfach ein bisschen scheiße ist zum Aufnehmen alles und so. Nein, also er schaut und so und so. Ja, ich hoffe jetzt, es klappt, der Ton ist gut, weil ich jetzt komisch aufnehmen, weil ich über die Boxen aufnehme irgendwie und der Ton ist von mir, keine Ahnung, wie es geht. Irgendwie geht's. Also, lang geredet, kurzer Einzelspieler natürlich, weil ich noch nicht einmal. Und ja, Five oder Kino der Toten. Schmied, was sagst? Five, genau, ich liebe Five, Mann. Die Zeit und die Welt Zeit bleiben und nicht die Welt bleiben. stehen. Der Wandel ist das Gesetz des Lebens. Ja, ich hasse der Scheiß da, Jene, Mann. Die nur Vergangenheit und Gegenwart betrachten, Boah. Werden die Zukunft verpassen. So langweilig. Ich sagte, werden die Zukunft verpassen. Ja, ich gehe, was du meinst schon. Und ich hoffe nicht, dass ich Herzinfarkt kriege, wenn ich Zombie komme. Boah, nein, ich hasse die scheiß Zombie, Wir Mann. Haben Sie heute eingeladen. In gutem Also ich bin kein Mann, aber die sind echt krass, Mann. Ja, ohne Scheiß, Mann. Da kann ich nicht weiter drücken. Ich sage immer, vergib deinen Feinden, aber vergiss nie ihren Namen. Oh, Gentlemen, ich glaube fest daran, dass in der langen Geschichte der Welt nur wenige Generationen Klingt, als ob jemand einbricht. Das glaube ich auch. Setzen Sie sich. Oh nein, wir schauen mal. Ah, die ist noch nie gesehen, Mann. Yeah. Anscheinend ist jemand ins Pentagon. So geil. Zombies. Gentlemen, Zombies. in Zeiten wie diesen Ja, ganz normal, brauchen wir Zombies jetzt Ihre überall. Vergeltung, um jegliche Er so ganz chillig, ja, Zombie, ja. verhindern. What the fuck? Durchladen und entsichern. Ich hab noch nie geschaut. Nein. Egal, wir schauen es jetzt. Ja. Irgendwelche Sehen das letzten auch. Worte, Mr. President? Ja, Jack. Überschwängliche Worte der Inspiration für unsere treuen Truppen. Yeah, Mann. Betet nicht für ein einfaches Leben, meine Freunde. Betet für mehr Stärke. Yeah. Und jetzt ist grad fertig. Und scheiße, jetzt geht's los, Mann. Alter. Shit, Shit, ey. Ich hoffe, ich kriege eine Krise, Mann. Aber ich kann leider nicht Vollbiss-Modus aufnehmen, weil ich wieder krank. Das sterbe ich gerade. Nein! Okay, die erste Runde ist immer, das macht, glaube ich, jeder sehr. Jeder Typ, jedes Mädchen, was Game vielleicht. Ich glaube eher auch nicht, das ist der Black Ops Gamen. Aber ich sag, es gibt nicht, es gibt sehr auch, aber. Ah, dort sind's! Scheiß, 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 scheiß. Komm her, Mann. What the? Komm, Mann, her. What the fuck? So, da la. Machen wir da ein bisschen Blutfest, hä? Da ist auch noch einer. So. Wo ist der letzte? Okay, der ist nicht noch. Oh, da der Mensch. So, der letzte? Nein, das ist noch nicht der letzte. Das ist noch nicht der letzte. Nein, das ist nicht der letzte gewesen. Oder? What the fuck, da ist einer. So. Ah, da ist noch einer, wo wir humpeln. Da würde ich sagen, das ist der letzte. Dann bauen wir uns, holen wir noch die geile Waffe. Ich liebe die Waffe. Diese Waffe Ich nehme immer die. ist meine Veranlagung. Ja, ich nehme immer die. Ich flick da das an, jedes Mal immer so. In der ersten Runde lasse ich es ein bisschen bauen, Geld rein, alles. Und dann geht's weiter mit der Fuck, da ist der Zombie, Mann. Jetzt habe ich gedacht, wo ist er, Mann? Ja, yeah, so ist es. Alter, ich bin bei Kino der Toten bis zum Strom gekommen, bin ich gestorben. Also in den Strom genau nicht eingeschaltet, aber es war im Raum gewesen. Schmidt. Alter, da bin ich so. Ich so, Alter, wo ist der Strom? Dann bin ich gestorben. Es war peinlich gewesen. Also Level 7, glaube ich, bin ich gekommen. Ja, ich weiß noch nicht viel. Ich habe noch nicht viel Erfahrung in Games, recht selten. Ich gehe viel lieber online und cool. Er ist für nichts der mit der Pistole abgeschossen. Egal, dann jetzt müssen wir aber schon ein bisschen aufpassen. Level 2, ich hasse schon Level 2, Mann. Ich weiß, es ist peinlich. So, machen wir es kaputt, dass wir da rausschiessen können. Also bitte, schreib mir nicht, dass ich scheiße bin, ich weiß es. Ja, also bis jetzt bin ich noch scheiße. Ich hoffe, ich werde schon besser. Aber online bin ich gar nicht so scheiße, wie ich gemeint habe. So, da. Ihr seid vielleicht lebende Tote. Aber ich überlebe euch trotzdem. What the fuck? Merci, merci. What the shit? Lass nach, Mann, du Missgeburt. Alter, ich hasse das, wenn die Zombies von hinten kommen oder so. Da krieg ich halb eine Krise, Mann. Oh, das ist schon der letzte. Oh nein. Ich würde sagen, wir gehen zur nächsten Tür. Ich gehe immer die Tür da. Oh, cool. Und dann holen wir die da, wenn wir Geld hätten. Wenn wir Geld hätten, natürlich. Hätten. Ja, das haben wir jetzt, glaub ich, verstanden. Und ich muss die Taste. Ich heb mir den Taste zurück. Oh nein, jetzt sind sie aggro. What the shit? What the? Nein! What the fuck? Nein, nein, nein! Gute Mathematik. Scheiße, Alter, jetzt eine Urschweinker. Sie die geile Waffe gekriegt, Mann, so geil. Und ich weiß nicht, wo die Monster sind. What the fuck? Die Wahrscheinlichkeit, dass du wow. Sorry, Mann, aber ich habe nur eine Panik genommen. Das hab ich nicht gesehen. Da schon. Der letzte, glaub. Das wird reichen. Der letzte gewesen. Und jetzt geht's, glaub, ab, Alter. Ich check keine Scheiße. Und ich würde sagen, jetzt sterben wir, glaub, das erste Mal. Und, ja. Der Dario nehmen wir den Game, glaub, Minecraft, gell? Ja. Gut gelingen. Und ich da halb am Verrecken, ist scheiße. Aber bis jetzt habe ich noch nicht Angst, gell, Schmidt? Da. What the fuck? Alle kommen von hinten, verdammt! Das ist unfair! Das ist memmig! Fuck. Ich kann es so nicht schlitzen. Oh. What the fuck? Was zum Teufel, Mann? Und ich bin zuerst einmal tot, juhu! Ja, zum Glück habe ich Belebungstrank, wieder Belebungstrank. Schuss wäre ich schön am Arsch. Wenden wir uns wieder unserer Aufgabe zu. Alter, ich sterbe jetzt, das wäre jetzt peinlich. Aber das ist, glaube ich, so. Ah, das ist schon der Trank. Oh. Dann nehmen wir den Trank wieder. Nicht, dass wir wieder verrecken. Ich nehme immer den. Hat jemand das Verfallsdatum überprüft? Nein, ich nicht. Oh ne. Oh ne, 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 ne. In der Lift, in der Lift. Komm. Juhu. Und ich würde sagen, warten wir auf schwule Gofen. Und dann fahren wir gerade ab. Wir haben genug Geld. Level 5. 3, What the shit? Munition, verdammt. Wow. Haha. Fuck, ich hab Munition mehr. Oh. Oh. Ja. So. What the shit. Und ich zu wenig Geld. Ich verliere. 0 mal 2 ist immer noch 0. Scheiße. Ich keine Munition mehr. Fuck, fuck, fuck. So darf Ich bin gestorben. Ja, ich würde sagen, es ist, glaube, fertig für heute. Ich werde eh noch mal sterben, das weiß ich. So, gehen wir mal rauf. Mal schauen, was dort oben uns erwartet. Ja, ich glaube, jetzt ist es wirklich fertig für mich. Also ist wirklich, glaube ich, so jetzt. Das ist gar kein Monster. Und wir haben zu wenig Geld, toll. Scheiß. Und juhu! Wir sind bis Level 5 gekommen und ja, keine Ahnung mehr. Der Home Chiller 2.2 heisst. Ja, das wär's gewesen. Ja, Level 5, keine Ahnung, ich weiß nicht. Für mich ist es, glaub, eher nicht schlecht. Aber ja. Ja, das wär's gewesen. Also, bis zum nächsten Mal. Bye, Leute. Yeah.